Alter. Wow, ich krieg grad so Rage, Alter, das ist keine Ahnung, komm. Das ist die Map, ah, toll. Weißt du, das Problem bei dem MW ist, dass bei den Maps habe ich da nur so die Wahl von "Ah, fuck, völlig beschissen" oder "Ist nicht ganz so beschissen." Ja, Digga, wer kann das Problem nicht? Also es gibt ein, zwei geile Maps. Nein, ich finde wirklich nicht, außer Shipment und so. Also Doch, Shipment ja, und aber das Hardhat. ist, ja, aber das meine ich. Es gibt ein, zwei geile Maps. Aber die sind nicht Ah, von dem Spiel, weißt Oh, Kollege, ich hol dich jetzt mit. Ja, sicher. Oh, du grusiger Hurensohn. Das Spiel hat einfach nur richtig grusige Maps. Aber das Problem ist, das Game hat hure viel Potenzial. Ja gut, aber weißt du, das ist Call of Duty, wo hure viel Potenzial hat. Das Spiel da, jetzt das MW, Oh das mein. Ist nicht gut. Doch, auch das Game hat hure viel Potenzial. Aber das Ah. Potenzial wird nicht ausgenutzt. Doch, das wäre ein hure geiles Game, aber das Problem ist, es wird Also nur was freundlich davon gemacht. Findest du denn geil? Es wird nur freundlich gemacht. Nein, es ist geil. Was? Ja, easy viel sogar, Alter. Das ganze Movement und wie du das Game Ja, kannst aber zocken, das geil. Ist COD, Bro. Das ist COD. Das ist jetzt Nein, nicht das Alter, MW, nein, wo nein, wir nein, jetzt das da ist am nicht Spielen COD, sind. das ist nicht Einfach. COD, das ist nicht, Digga, ich zock COD schon ewig. Ja, eben. Und das ist COD, was sich immer weiterentwickelt. Nein, Das ist es immer ist wieder einfach, anders. das Problem ist, dass es noobfreundlich gemacht wurde, dass die schlechten Spieler auch eine Chance haben. Das ist das Problem. Sie haben das Game so gemacht, dass man campen kann. Ach, grusig, Alter. Ja, und das ist genau das Schlimme, Alter. Das ist genau das Schlimme an dem Game. Also das ist das Schlimmste, Alter. Also, als ich angefangen habe, COD zu zocken, hat es auch gute und schlechte Spieler gegeben. Das ist nicht Neues. Aber wir haben gelernt, spielen. Voll. Die heutigen Noobs, die müssen nicht mal lernen spielen, weil sie können ja auch so alles wegficken. Weißt du, was ich meine? Sie können ja einfach ins Eckli hocken und ihnen passiert nichts. Nein. Wie du da, genau du. Dich, den ich jetzt gerade weggemacht habe, du Bastard. Und dann bin ich auf deine Mine gestanden. Ah, Bastard, ich schwöre. Oh, schau, und er campt ganz, ganz hinten und sniped mit dem Thermalvisier. Du bist einfach, genau um das geht's. Das sind Wichser. Das hat es in den alten CODs einfach nicht gegeben. Und das machen sie extra. Sie machen das extra. Es gibt sogar, gell, ich verfolge das ja hure gut, Digga. Und es gibt sogar wirklich Kommentare von der Chefentwickler und so, von der obersten Entwickler von dem Game, die sagen, ja, wir haben extra Spots, wir haben extra Camper-Ecken eingeführt. Dass die Leute können campen, damit Noobs auch eine Chance haben. Ja, ich merke es, Alter. Und das ist genau das Problem an dem COD, Digga. Und das ist so traurig, Mann. Komm, komm. Alter, ich hol dich so weg mit dem C4, du Wichser. Wenn ich ihn gefickt habe. Nein, ich kann es wirklich nicht gern. Ich Boah, kann damit lächerlich. gar nicht anfangen. Also Nein, mit eben der für Map die jetzt. Leute, die auf Warzone stehen, ist es sicher geil, weil da hat's natürlich die Waffen, die kannst du alle gut auf Warzone umbauen. Aber Nein, nicht nur das. Jetzt zum Beispiel die Map finde ich ja lächerlich. Es gibt aber ein, zwei geile Maps und das sind wenige. Das sagt er. Ja, das auf jeden Fall. Wenn jetzt jemand kommt und sagt, ja, ich finde jede Map da hammergeil, dann Ja, glaube ich einfach nicht. dann lügt er. Ja, Mann. Nein, es wäre ein geiles Game, Maps sind einfach so schlecht. Und das ist das größte Problem Ja an dem gut, Game. Also, weißt du, was man kann sagen, eben Movement und so, das kann man beibehalten, so fürs Nächste, aber der ganze Rest kann man anders machen. Ja, ist so. Das Ziel ist verloren. Wir sind es nicht. Alter, das hure Solarvisier, Mann. Ja, so traurig. Das meine ich, das ist traurig. Ja, vor allem nachher kommen sie dann immer so mit Rauchgranaten, siehst einen Scheissdreck und sie liegen irgendwo im Eckli mit ihrem Solarvisier. Schaut schön durch, könnt schön alles sehen. Und du selbst, wenn du irgendwie Thermalvisier hast oder so, musst du natürlich auch zuerst wissen, in welchem Eckli das liegt. Ja, das ist so, ja. Ei, ei, ei. Ja, sorry, ich kann wirklich nicht gut über das Spiel das sagen. Nein, ich leider auch nicht allzu viel. Eben, es ist hure, schau, genau, die Map ist mir schon hure hässlich, da gehen wir jetzt extra raus. Und welche Ich weiss ist nicht, was. Wochenendkrieg, what the fuck? Ah, ich weiß nicht, wie sie heißen. Ah ja, Ah, kein Wochenendkrieg ist noch cool so. Was ist das? Dort Hat er nicht gemacht, hat können es wir machen. noch so verschiedene Maps mit verschiedenen Spielmodis. Okay, ja, machen. Meistens kommen so die Maps, die jetzt eben nicht ganz so scheiße sind. Und auf Hardhat zum Beispiel habe ich auch schon gespielt. Also die Ah, ist Hardhat safe ist geil, Bro. Das ist eine alte MW3. Ich liebe sie, Mann. Ja, Alter, ich habe Einer sie der schon bei geilsten MW3 Maps, die es gibt. geliebt. Alter, ich hoffe, dass Dome wieder kommt, Mann. Das ist so Das die wäre beste ganz Map geil. gewesen, Ja, Alter. Das wäre ganz geil. Vor allem immer am Anfang, Mann. Spielstart, Granaten fliegen. Ja, Ah, der so. Classic Ja, so. gewesen, Mann. Vor allem Ich hab hast du immer noch so so- schön gesehen, du rührst Granaten, in dem Moment siehst du so vier, fünf Granaten auf dich zufliegen. Ja. Das ist so lustig gewesen drin. Ah, genau die, da wird jetzt auch wieder richtig grusig abgecampt. Ich schwöre, die Häuserblöcke da hätten es einfach sollen so machen, dass man nicht reinkommt. Dass die Begrenzung einfach auf dem Gebiet da mit diesen Flugzeugen liegt. Das hurige Campen ist ja völlig verschissen Ich hab die da. Map noch nie gespielt jetzt im Multiplayer im Fall. Ah, ist grusig gemacht, Mann. Also ich finde jetzt so nicht. Also eben, Ah, ich finde sie an ist das sich nicht auch geil. Ist das nicht auch eine alte Black Ops 2 Map? Möglich, nicht Black Ops. Bro. Ich weiß es nicht. Oh mein Gott, ja, wer kennt das hinten, ja. Mir kommt sie Hast du nicht gecheckt? bekannt vor, aber ja eben. Hast schon begriffen, ja? Ja. Und der eine kommt auf der Seite und ich hole jetzt gleich weg schnell. Komm, wo bist du? Wo bist du? Du bist irgendwo da hinten, komm, wo bist du? Die Map da, Alter, die hat so geiles Potenzial, aber sie müsste begrenzt sein. Ohne die scheiß Kackhäuser da überall, Mann. Wir haben noch. Oh du Camper, komm. Hab ich so gefickt. Wer will noch? Wer will noch? Die. Au! Von wo ist er gekommen? Von wo ist er gekommen? Er ist im Haus oben am Campen. Oh mein Gott, okay, warte. Ah, ich komm von hinten. Oh, Au, ja! Hört auf mit dem Häusergegammel. Ja, er campt auf C. Er campt einfach auf C. Warum? Was ist seine Mission, Alter? Aber von wo campt er auf C? Ich bin jetzt auch da Oh im mein Gott, Haus. ich hab keine Ahnung, von wo die Leute kommen, Digga. Ich check's nicht. Hä? Ich zock die Map das erste Mal, gell. Ich hab keine Ahnung. Ja. Oh, ihr seid so Campers, Alter. Hauch doch nicht in die Ecke, du Hurensohn, Mann. Ja, als ob du das überlebt hast, du grusiger Nuttensohn. Alter, ich hab schon so keinen Bock mehr auf das Drecksgame. Glaub mir, Digga, hätte ich WW2, ich würde direkt WW2 kommen. Ich weiß, ich weiß. Alter. Oh, sie campen halt einfach wirklich, Alter. Okay, ja, die Map ist echt hässlich. Ja. Wirklich, als ich sie zum ersten Mal gesehen habe, ich gedacht, boah, das sieht ja fett geil aus, Mann. Ja. Bis es dann angefangen hat. Bis ich gecheckt habe, wie die Leute auf der spielen. Sie würde halt, ja, sie hat, Alter, wir sind aber nur noch, weißt du, was ich geholfen. Wir sind nur noch das Dritte, gell? Wir haben keine Chance. Wir sind nur das Dritte. Ah, eine Schwanzlutscher-Map für schwanzlutschende Schwanzlutscher, so ist das. Ja, wirklich. Eieiei, Call of Duty sollte gescheiter ja uns als Map-Ersteller einstellen, Mann. Ja, wirklich, Digga. Ohne Scheiß, Alter. So Feister wie irgendwo hinten in der Map, Alter, Mann, was soll das? Was soll das, Alter? Das ladet ein zum Campen. Logisch hocken die Leute da und machen nichts anderes und bewegen sich keinen Meter im Game, Alter. Ja klar, weil sobald sie sich bewegen, werden sie umgebracht. Noobs Ja, halt. Logisch, weil es schon, eben, das meine ich, es ist noobfreundlich und das ist schlimm an dem Game. Ey, warte schnell, ich komm ganz schnell das Bierli holen, weil sonst machen jetzt irgendwie einen kompletten Ausraster. Das wollen wir ja nicht, oder? Ja, schnell gegangen. Welcome Ich habe back. nicht gecheckt, dass das Bier neben mir steht. Ich habe es übersehen. Vielleicht gekonnt, man weiß es nicht. Ah, und da haben wir schon die nächste grusige Map. Nein, die kann geil sein. Die kann geil sein, wirklich. Aber da brauchst du, wenn du gute Mitspieler hast, wir haben letztes Mal das mit sechs Leuten gespielt, also die sechste, da hat man härter auseinandergenommen. Ja, dann machen wir jetzt. Oh, Camper, Camper. How was I supposed to know? You cover creaky doors. Oh, haben ihn verpasst. Egal. Gut, dann rennen wir weiter mit der Runde. Hä, wo rennt er rum? Still. Oh, lächerlich! Ja, mich hat er ja noch gefickt, Bro. Im Ernst? Ja, ich Lächerlich, schwöre, Digga. Nicht mal mich hätte Bro. er verfickt, Alter. Alter. Du hast ihn angehittet, ich habe ihn auch noch böse angehittet, hat er easy überlebt. Ah, komm, Alter, wo kennst du? Wo? Wichser! Oben. Oben, oben, oben. Aber wo oben? Da über mir. Okay. Nein. Mhm. Müsste. Einer ist gerade links von mir. Oh. Ah, die spielt doch, Alter, ich spiele jetzt safe das dritte oder das vierte in der Lobby, Alter. Ich werd die ganze Zeit direkt killt, wenn ich einen von ihnen kill. Der sagt ihnen direkt, hey, dit und dit. Das merkst du schon. Die spielen safe nicht allein. Look, ja, ah, ach, komm! Boah, ich könnte ausrasten, Alter. Oh, fuck. Sie haben die Hälfte geschafft. Bewegung. Ja, Ah, komm, liebe Alter, nein, Zuschauer, nein, könnt ihr nein, jetzt nein. nachvollziehen, dass ich sonst, wenn ich da am vermoddertes Warfare spiele bin, eigentlich nur Shipment zocke? Das liegt an dem. Wollen wir jetzt 1 gegen 1 machen oder so etwas? Bist du da dabei? Ja, voll, da komme ich zwar auf die Fresse über, aber das ist mir lieber. Ah, als ist da ja die ganze egal, Zeit die Digga. Huren Ich, wir müssen dreckigen da, ich weiß Noobs nicht, da. wir können das snipen oder was du willst, Digga. Sagst du, was für eine Waffe du willst spielen, dann mache ich die gleiche Waffe, wie du spielst. Ja, voll Was du willst, easy. Digga, wir können etwas Lustiges, wir können mit dem Messer, mir ist egal. Machen wir so Easy, etwas, easy. Digga, weil das regt mich grad so auf. Ja, schauen wir es uns doch mal an, oder? Ja, voll, also warte mal, ich stelle zuerst mal schnell eine Map ein, wenn ich wüsste wie, spielst du da Karte, irgendeine kleine. Was hat Shipment? Ja, voll, Shipment ist geil. Shipment, so, dann einen Modus, mache ich frei für alle, ist ja am Schluss scheißegal eigentlich. Gut, wir könnten auch so ein S&D, ein Suchen und Zerstören gegeneinander machen, wenn du willst, oder irgend so etwas, was du willst. Ist Ja, lieber nicht, lieber eins, wo wir uns einfach ein paar Mal direkt Ja, können ist killen gut. so. Ist gut. Ja, Shipment und sag du, was du Waffe, mir ist eigentlich egal. Ich stelle noch auf, Easy, easy. Ja, ich würde Einfach sagen, machen wir 30 uns safe Pünktchen. mal Klasse so Sniper-mäßig und eine Nahkampf, oder? Ja, soll man schon schauen, was ich habe. Sniper sollte. Die eine ha. Ja, Sniper habe ich eine. Oh, und Bro, mach dir noch eine Pistol-Klasse. Ich stehe auf Pistols, Mann. Ja, da kann ich einfach bei der Sniper Pistol nehmen, das ist okay. Voll easy. Das ist kein Problem. Und der Nahkampf, also meinst du so Messer etwas? Ja, voll. Ich weiß gar nicht, kann ich die Waffe ganz entfernen? Geht das? Oder muss ich eine erste Waffe haben? Kannst den Schild nehmen, so, dann Egal, ich hast muss du nicht nicht. wirklich eine Waffe drin. Ich nehme das Kampf. Ja, nein, ich nehme die scheiß Stöcke. Ja, voll, die habe Hast ich du auch die reingenommen. Kali-Stöcke? Ich habe die noch nie Voll. gebraucht. Mal schauen. Ja, ich habe sie auch noch nie benutzt, aber ich hab mir mal das Pack gekauft, so. Okay, ja, nein, ich nicht. Ja, gut, ist eigentlich egal, was ich da nehme. Also, So, ich bin und dann bereit. hau ich mir da bei der Sniper noch etwas rein, von, so MP-mäßig, falls du mich hässig machst. Nein. Oder weißt du was, dann mache ich doch Kill einfach auf unbegrenzt, dann können wir beenden, wenn wir will. Wenn Ja, wir voll wollen. easy. Wenn wir keinen Bock mehr haben. Oder einfach mal auf 100. Ja, komm, ich mach einfach auf 300, dann können wir es beenden, wenn wir wollen. Easy, easy. So, Waffenschmiede. Weg damit, weg damit. Warte kurz bitte. Bin nur da am Waffen machen. Oh, okay, ja dann nicht. Okay. Gut, dann halt nicht. Ah ja, sorry, sorry. Aber du kannst jetzt noch ändern. Ah ja, das geht ja Wenn du da etwas auch willst noch ändern. Ja, voll. wenn du etwas willst ändern, kannst du noch ändern. Soll ich zuerst einen Snipe nehmen oder was erst? Ich will zuerst mal Snipe kommen. Ja, voll. Was haben wir da? Haben wir das rein. Und das da. Kommen wir eigentlich nicht auf den kleinen scheiß Stapler rauf? Ah doch. Und das da. So. Okay, Ja, ganz okay. jetzt muss ich ganz schnell etwas schreiben. Jo. Frei für alle. Jeder Schuss muss sitzen. Also, ich bin bereit. Gut, ich auch. Let's go. Was kommst du mit Sniper oder was? Ja, voll. Hä? Oh. Hatte Freude. Ja, ich bin gerade am Schreiben, weißt du. Oh, Glück gehabt. Ja, kein Ding, kein Ding, kein Ding. Hab Schon ready. Glück gehabt. Ich Hüpf, bin allen Huren. hüpf. Alter, jetzt weiss ich, warum ich die ganze Zeit so verengt. Wow, aber das ist, ah, du spielst aber so die Sniper Pumpgun, ne? DMR. Ja. Ja, man merkt zu, Digga, ich spiele so einen Einschuss nicht. Alter, das da ist so der Zerstörer vom Kollegen, Mann. Mit dem reißt er Ja, brutal. die ist ganz anders, die ist ganz anders. Ja, gut, ich snipe halt mit der, oh, shit. Alter, der ist verdammt knapp gewesen, nicht? Nö. Oh, gegibt. Ja, wir spielen halt mit anderen Sniper. So Sniper wie du spielst, bin ich mir nicht gewöhnt. Sorry. Ja, voll easy, Digga. Geht schon irgendwie. Ich kann eben mit den anderen wirklich gar nicht umgehen. Ja, schon. Also, einfach in dem jetzt nicht. Was? Lächerlich! Alter, habe ich jetzt Glück gehabt, hä? Oh, gegeben hat er mir voll in der Köpfli. Einfach so, einfach so. Guck, guck, bam, einfach so. Ja, so eine Scheiße, ich habe mich gerade easy konzentriert, dass ich eine Chance haben will. Ich bin eigentlich ein sehr, sehr guter Sniper, aber gerade die Waffe, mit der Sniper, die du spielst, ist easy schwer. Aber kein Scheiß. Weil das ist ein anderer Sniper, als wir jedes Mal spielen. Wir spielen immer mit der gleichen Sniper. Und das ist echt schwer gerade. Ja gut, deine schießt halt ein bisschen langsamer. Also besser Ja, gesagt, viel ladet langsamer langsamer. und ja, genau, das macht es verdammt schwer. Also In ist halt der wirklich so. Zeit, wo du so einmal schiessest und nachlädst, Aber kann schau, ich so dir einen Moment, irgendwie da dreimal hast du halt keine geben. Chance. So einen Das Moment ist jetzt. so. Aber dann muss ich, wenn ich den ersten Schuss nicht treffe, bin ich tot. Also ich muss halt da wirklich den ersten Schuss treffen. Ich hoffe, ich kann dich ein bisschen fordern. Ja, jetzt so im Moment gerade nicht, aber... Nein. Wow, was lächerlich. Oh. Lauf weg, lauf weg, lauf weg, lauf weg, lauf weg. Lad nach, Ja, lad nach. da laufe ich nicht mehr, Alter. Das habe ich jetzt schon gelernt. Das habe ich gelernt. Bro, Da ich habe laufe noch ich nicht mehr. zwei Schüsse gehabt, Mann. Ich wäre so gefickt gewesen. Oh. Oh. Ah, geil. Lad nach. Ja, das macht grad richtig Spaß, Digga. Oh. Fast keine Muni mehr, Alter. So. Was? Oh. Nein, ich han voll veraimt, Bro. Voll veraimt. Ei. Ja, ich hab's Wie du gemerkt, gemerkt ich hab's hast. gemerkt, ja. Ist mir irgendwie aufgefallen, so. Ah, verdammt. Ich will zu viel. Ah, da kann ich ja rutschen, stimmt! Bam! Schön, schön. Oh, kommt er auch von da, Alter. Oh, aber Der ist immerhin schön hast du jetzt gewesen. Der ist schön genau wie dein Papa nur noch ein Spam gehitlert worden. Aha, Adolfs Tochter wurde gehitlert. Wie fühlt sich's Digga, an? normalerweise würde ich Ah. fett. Oh, der ist schön gewesen. Der ist Normalerweise nice würde ich gewesen. voll reinrennen, Digga, aber ich habe Angst vor dir, ganz ehrlich. Ich sag dir, was ist. Fühl mich geehrt. Ja, ich habe Angst vor deiner Snipe, Kollege. Keine Ahnung, ich bin mir das nicht gewöhnt, Bro. Wir spielen mit anderen Snipe, das ist einfach so. Nein! Ah, fuck. In so Situationen hast du halt keine Chance. Nein, das ist so. Wenn ich unvorbereitet auf dich treffe und du gerade so schön auf mich am Aimen bist, ist gewiss. Ja, ich treffe normalerweise fast jeden Schuss, Digga. Ich habe erst Probleme, wenn ich Angst vor dir habe. Nein, da Ei, kommt halt Panik raus. shit. Ich hab daneben Musst sagen, wenn du geaimt. andere Waffe willst, gell? Können wir wechseln. Ja, du, ja, im Moment passt's noch. Oh! Mein Schatten verratet mich da, Oh! Mann, das ist Mit dem beschissen. Tomahawk, Digga! Bist nicht stolz auf das, das ist erniedrigend, das tut weh. Nein, der ist gut gewesen. Oh! Oh! Ich hab gerade einen Schluck von meinem Bier genommen, Digga. Nein! Verdammt, ich wollte eine Granate ankleben. Okay, der wäre auch geil gewesen. Oh! Nein! Wichser, Wie? Wichser. Wie hast du das überlebt? Nein, Wichser! Alter! Aus Oh, der oh. Entfernung wie? Komm! Nein, nein, Ja. ich Ich muss immer aufpassen Alter, wegen dem jetzt rennt er Schatten, anders, Mann. jetzt rennt er anders, der Pisser. Ah, nein! Nein, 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 nein! Oh, Ich bin am Nachladen Messer. gewesen, verdammt! Messer! Oh, von hinten! Oh, der ist Von dreckig gewesen, hinten! der ist dreckig gewesen, Alter. Rache fürs Messer, Brudi. Ah, komm, jetzt renne ich rum, komm. Jetzt suche ich dir einfach Scheiß drauf. Ja, das ist meistens im Fall besser. Wenn ich verschrecke, dann schiesse ich meistens daneben. Kommt er von da, hä? Nein, verdammt! Ich hab nicht so Hat gehört, ich hab irgendwie nicht gehört. Durchschaut. Ach so, er hat mich Ja, das ist gehört. einfach. Ah, Also shit. Erstens habe ich dich gehört und zweitens habe ich es gecheckt. Aber jetzt habe ich wieder Angst. Das sind die Situationen, wo, wenn ich nicht weiss, wo du kommst, Digga, dann habe ich Angst. Nein! Ah, shit. Ah, Ja, fuck. jetzt hättest du locker können schießen. Oh, schön. Geht auch von da. Ja. Such's dir raus. Das war mehr so eine Einladung gewesen. Nein, daneben! Daneben! Ah! Ah, geil. Oh, du Glücklicher, du. Was für glücklich, Alter. Schau dir den Schuss an, Digga. Das hat nicht mehr glücklich zu. Nein, ich meine nicht wegen dem Schuss, sondern weil ich dich nicht getroffen habe. Aha, okay. Oh! Oh, ich hab gemeint, du gehst. Oh, ich hab grad so gemeint, du gehst auf die andere Seite. Psychologie, my brother. Nein! Bam. Ich hab so verschossen! Der Oh ist mein schön Gott! gewesen, Alter, auf dem Mein bin ich Aim ist stolz. absolut für den Arsch gewesen. Oh, da hab ich keine Chance, da hab ich keine Chance. Da kann ich mit meiner Snipe echt nicht machen. Wenn wir so nahe sind, da ist es so schwer, Digga. Ich kann Ja, probieren, das no-scopen, ist so. mir nicht. Das ist so, Mann. Ich höre dich, ich höre dich, ich höre dich, ich höre dich. Hinter dir. Ah, der ist schon da hinten, ja. Hä? Hi, hi. Also komm, ich probiere mal mit deiner Snipe. Oh, Ah, mit der würde ich sonst noch nie mit der gespielt. Es ist geil. Sobald ich ein bisschen daran gewöhnt hast, ist sie easy geil. Viel zu aggressiv gewesen. Boah, keine Chance. Der ist schön gewesen, aber keine Chance. Gracias. Oh, ich bin angekommen. Bam. Oh! Was? Wie schnell hast du den jetzt getroffen, Digga? Kein Ich hab dich Plan, grad gesehen, Alter. Oh, der perfekt, Digga. Besser geht's. Also ohne Scheiß, der ist verdammt gut gewesen. Danke, Verdammt schnell Alter. Alter. Ich muss jetzt aber ganz ehrlich sein, das ist ein Lucky Shot gewesen, Mann. Ja, Digga, ich schick dir nachher mal Videos von mir beim Snipen, Digga. Also ich hab ja selber auf YouTube. Und ich bin wirklich ein sehr guter Sniper, gell? Okay. Ah, ich eben eigentlich nicht so. Ich bin am Üben. Ich gebe mir Mühe. Doch, gut, ich würde halt nie mit so einer Sniper, wie du gerade snipest, das würde ich nie machen. Also, ja gut. Ja, weil für mich ist jetzt ein richtiger Snipe halt. Ja, mit Ja, dem aber Snipe komme ich nicht klar. Aber ehrlich, ich has mit den anderen probiert in dem Spiel, weil ich habe bis jetzt immer gesniped in den CODs so. Und ich bin nie wirklich sehr gut gsi. Ausser im MW3, dort bin ich sehr gut gsi. Aber sonst bin Ja, ich nie MW3, wirklich. dort hat's, oh was? Alter, das ist ein Headshot gsi im Fall. Ja, es geht gar nicht anders. Also ich meine, mehr sieht man von mir ja gar nicht. Voll. Aber auf jeden Fall, eben, ich bin mich daran gewöhnt, auch normale Sniper benutzen auch solche, die ein bisschen langsamer sind und so, aber mit denen da komme ich gar nicht klar. Aber die sind nicht langsam, Digga. Nimm mal meine auf, nimm mal meine auf. Ja, ich weiß schon, sie sind nicht, es geht nicht darum, dass sie jetzt so extrem langsam sind oder so, aber ich komme voll nicht damit klar, Bro. Alter, nein. Grusig. Ich hab grad einen Trickshot wollen geben. Ich hab grad einen Six. Oh, ich Alter. treffe aber auch nichts mehr, gell? Alter, Alter, Alter. Nein, wo schiesse ich hin, Bro? Aber ich bin nur am Quickscope, gell? Ja, ich eben auch. Also prinzipiell, ausser jetzt vorher, ja, da habe ich dir einen Hardscope gegeben. Ja, mit deiner. Oh fuck, ich hab da irgendeine Waffe aufgenommen, Digga. Das ist nicht mal eine. Das ist nicht mal ein Sniper. Oh. Hä? Ich bin hinter der Box! Entschuldigung, das ist ein Hardscope gewesen. Es tut mir leid. Ja, alles gut, aber. Das hat müssen sein. Ich bin hinter der Wand gewesen, verarsch mich doch nicht. Oh, da hab ich keine Chance, da hab ich halt keine Chance. Voll. Das kann ist ich einfach nice. gar nicht machen. Ja, das kann ich gar nicht machen. Aber schieß, Digga. Ist ja. Ja, eben, aber das ist halt der Grund, Da wieso ist ich halt sie du so keine Chance. bevorzuge. Weil sie ist nicht sehr schwach, also eben, es kann sein, dass ich dich anhitte, es kann aber auch mit der Sniper nur einen Hitmarker geben, also es ist auch dort nicht One-Hit-Kill. Oh gut, ich kann dir jetzt noch keinen Hitmarker geben, ehrlich gesagt. Ja, das schon, aber ich gebe dir im Moment auch gerade selten. Ja, der größte Vorteil ist halt, dass du schneller schiessen kannst als ich. Ganz genau, das ist eben das Wichtige. Weißt du, auch wenn ich dir einen Hitmarker gebe, ich kann direkt nochmal einen Schuss nachhauen. Ei, Ja, voll, dann, das kann ich halt nicht. Voll. Und das bevorzuge ich halt. Das finde ich angenehmer. Aber Weil warte schnell, die warte, anderen warte schnell, lass mich schnell weglaufen, lass mich schnell weglaufen, Bro, ich bin gerade Ziege an. Jo, mach nur. Die Ah, andere Moment. Möglichkeit, die ich für das hätte, wäre halt der Wenn ich sie Roganov finde. und so gay bin ich jetzt auch nicht. Ja, gut, die ist natürlich richtig hässlich, ja. Hey, Mann, jetzt, ich geh durch, jetzt suche ich schon wieder meine Ziege. Bin ich absolut auf den Kopf gefallen. Mindestens zweimal. Ja gut, du kannst eh grad das Bömmli rauchen, also ist ja doch gut. Voll. Ah, da hab ich's doch, super. Ich will ja ganz schnell etwas schreiben. Ja, Oh nein, will mach ich nicht. Ich habe ja vorher geschrieben, ich will zocken, ich will gar nicht schreiben. Also, Also, warte schnell, ich muss schon meine Asche noch platzieren und dann bin ich ready. So, ich bin ready. Jo, lauf. Ja, ich lauf. Ah! Ich kann nicht warten, dass ein Fußball kommt im Fall. Nein. Oh, Du hast gesagt, du willst weglaufen. Abmachungen halte ich mich. Der Ehrencheck. Nein. Nein! Hättest du dich nicht geduckt, hätte ich dich getroffen. Das ist so. Der Schuss ist genau über dich drüber. Also Warte, schau, muss ich schon bin jetzt kicken. mal so fair zu dir Ah. und gebe dir den Tipp, ich stehe extrem aufs Umrutschen. Ja, das mache ich auch, Also Digga. Ziel am besten, also gut, mit dem Sniper musst du halt immer schauen, so wo ich Nein, gerade bin, aber sonst Ziel immer das Problem ein bisschen ist, nach oben. das Problem ist immer, wenn du so nah bist, so wie jetzt, da hab ich keine Chance. Yep. Das ist das Problem. Alles andere ist okay. Sobald du weiter Voll. weg bist, dann ist es ein fairer Fight, aber Ja, so habe ich die halt sehr schnell im Visier. Auf die Distanz ist es schwerer für mich. Eben gerade, weil ich nicht so ein guter Sniper bin halt. Ja. Ja, jetzt weiss ich, wo du kommst, jetzt kommst du von, nein, du kommst immer von da, ach scheiße. Ach scheiße, das hasse ich, den Moment hasse ich. Ah, da hinten bist du, komm. Nein, was? Nein, nein, Was? nein. Was? Entschuldigung, das ist jetzt gar nicht fair gewesen, aber das da, was? Absolut um mein Leben gerannt, Digga. Alter, was? Hey, nein, Mann, der Moment. Komm, der ist stark verdient. Nein, ich hab ihn getroffen! Nein, ich hab den Tomahawk willigen. Ach, scheiße, Digga. Also, jetzt muss ich wieder mal ein bisschen konzentrieren, jetzt muss ich auch wieder mal einen Kill machen. Sagt er und macht einen. Er hat's vorher gesagt, Bruder, er hat's gehalten. Oh! Aber Ah, das da hab ist ich keine wieder die Chance. Distanz, ja. Ja, da ist Ah, halt deine schön. Snipe mehr wie der Pumpgun. Oh! Okay. Kann ich gar nicht sehen. Oh! Ja, ich schaue, Bös! ich schaue, ich schaue, ich schaue. Oh, Schuss oder was? damn! Ja, okay, Quickscope, ja. Ja, ist ein schöner Quickscope, aber. Ist ein schöner gewesen. Richtiges Köpfli, Bruder. Ja, aber der ist halt für mich so Standard. Das ist halt so, ja, aber ist okay. Alter, ja, für Weil mich wir ist das nicht eine ja, ist Höchstleistung. Ich feiere gut. das gerade voll, Mann, sorry. Ja, ist wirklich ein schönes Live, kann man nicht sagen. Danke, Oh, danke. ich komm wieder. Ah, Wichser. Nein! Oh. Da hab ich keine Chance, Digga, wenn du so viel zurennst. Ja, ich bleibe jetzt ein bisschen auf Distanz, komm. Nein, schon gut. Also, auch wieder, Bro. Für Nein, mich ist ich ja muss auch, dass ich auf gewisse Art- Distanz ein bisschen übe, weißt du, für mich ist Ja, halt das für mich ist es Problem, genauso ich muss auf immer gewisse voll Art. reinrushen. Oh! Alter, ich hab gemeint, du bist hinten durchgelaufen. Für mich ist es genauso das Training, Digga. Chance. Oh! Ja, keine Chance, keine Chance. Oh. Ich muss aufhören, ich tue die ganze Zeit Waffen wechseln. So mhm. schnell, kennst du das? Ja, voll. Keine Chance, Alter, keine Chance. Nö. Aber Gut, egal, aber man egal, muss egal. sagen, ich Oh, bin da kommt in der schon letzter wieder ab, fick dich! Entschuldigung. Ich bin in letzter Zeit aber ja bös gepusht worden von meinen Kollegen. Ich bin jetzt mit so Schau, jetzt kommt er richtigen von Sniper-Psychos am Zocken. Entschuldigung. Und Schau, er kommt mit schon denen, wieder! Oh, Weißt du, mit denen, ich habe keine Chance. Ich muss einfach Höchstleistung bringen. Und dann ist der. Alter, was habe ich gerade gemacht? Ah, ich bin auf dem Boden gelegen, okay. Ja. Mit denen ist halt so, ich werde so gepusht von denen, Alter. Wenn ich die nicht beim Oh, ersten Mal Alter. Triff, gsi. Ich konnte die Snipe aufgenommen, habe einen Schuss können machen, dann müssen nachladen. Oh fuck, scheiße. Warte schon. Mhm. Also kannst du wieder alles Ding. Du musst ein bisschen mit Ashes Ach so, wieder. ah. Ja, sorry, sorry. Okay. Ich hab gemeint, Ja, du bist schon schon gut. wieder ready. Ist das in Ernst? Ah, was? Das trifft noch! Ja, ne! Zu gut, Mann! Hey! Nein, ich wollte reinrutschen und den No-Scope geben. Scheiße. Alter! Ich hab Angst. Alter, wo bist du? Oh! Da ist er ja. Ich hab gedacht, du bist weitergerannt. Ja, ich hab gemeint, du kommst von der linken Seite zuerst, dann kann ich nicht. Oh! Sally! Jetzt habe ich deine Snipe genommen. Boah, deine Snipe ist aber auch nicht einfach zu spielen einfach. Also jetzt ganz Ja, ehrlich. es braucht ein bisschen Gewöhnungszeit. Aber es ist halt auch die Distanz. Schau, warte, ich komme jetzt mal näher. Und näher ist es halt easy so. Ja, eben. Ja, das ist doch ein No-Scope. Ja, Ich hab eben, das Gefühl, geht ist halt ein auch gut. Pumpgun, Alter, also. Irgendwie, ich weiß auch nicht. Es ist ein Winchester. Und Ja, Winchester sind. ich hab noch keine andere Snipe gespielt, außer die, die ich spiele in diesem Game. Also so jetzt halt einfach vom Real Life her sind Winchester so, dass eben du kannst sie prinzipiell als Sniper benutzen, du kannst sie aber auch als Shotgun oder so benutzen. Also es hat die gleiche Durchschlagskraft, Okay, ja, so nur keine übelst. Schrotmunition. Okay, ich komme gerade easy gut klar auf dich. Gell? Ja? Bin jetzt nicht gedacht. Oh, da, Was? da, böse! Ah, der ist. Ja, jetzt. Ah, fuck, jetzt hätte ich gerne die Snipe. Jetzt würde ich gerne mit der spielen. Warte schnell, lass mich schnell eine aufheben. Lass mich Easy, schnell auf. easy. Ah, what's eine da? Also, ich bin bereit. No! Der ist jetzt dreckig. Entschuldigung. Ja, alles Aber gut. Warte, ich hol mir noch volle eine. Teier. Warte schnell, ich hol mir noch eine. Sie liegt noch dort. Warte, Wo? warte. Hinter dir. Sie müsste dort. Nein, da liegt Bei keine. der Tonne, doch, da vorne. Ah, doch, da, ja, ich hab's gesehen. Also, warte, ich gehe schnell auf die andere Seite. Easy. Ich muss eh Also, nachladen, tipptopp. Wir können. Gut. Nicht mehr zu Wunder. Sollte machen mit der Snipe. Au. Oh, wie hat der nicht können drauf sein? Oh, fuck. Oh, überhaupt nicht. Ein Schuss habe ich. Ein Schuss. Ah, scheiße. Warte, ich sehe sie gerade da vorne liegen. Ah! Oh, fuck. Ja, jetzt hast du eine neue. Oh! Oder ja Oh mein nicht. Gott, Oh, bin ich jetzt grad liegt aber ja verschrocken. keine mehr rum. Ich So. bin so verschrocken. Ah ja, voll, ich habe vergessen, mein Spruch. Buh. Ich habe gar nicht gewusst, dass man da auf Container rauf kann. Das hab ich Ja, nicht gewusst. voll. Das war früher nicht so gewesen, ja? Nehmen wir andere Waffen mal. Easy. Wenn wir mal Nahkampf. Ja, entweder Nahkampf oder Pistol, wie du willst. Easy, gehen wir mal Nahkampf. Komm, ich will mal die Schläger ausprobieren. Oh mein Gott, ich sehe so lustig. Sehr gut. So. Uah! Wow, aber du hast Schild hinten drauf, Alter. Ah, der könnte grusig werden für mich. Ich habe kein Schild. Au. Was wird? Ich kann nicht machen. Bro, ich kann nicht machen. Wegen dem scheiß Schild, der ist dreckig. Fick dich. Aua. Wo ist das Schild? Ich kann das Schild nicht mal aufnehmen. Danke Ja, für ich das. weiß, weil ich es auf dem Rücken habe. Ich habe probiert abblicken hinter dir schnell, damit ich dich einfach schnell kann schlagen. Bro, ich kann nicht machen mit dem Dreckschild. Fick dich. Fick dich. Ich kann dich von hinten nicht schlagen, nicht. Au! Aber von vorne wenigstens. Ja, von vorne geht's wenigstens, ja. Ah, aber meine Axt habe ich gerade nicht drin, ne? Okay. Egal. Machen wir mit denen weiter. Gönnt er sich. Und da bin ich, ja. Die Stöcke sind geil, Mann. Aber Ich hinter dir, hinter dir. Oh, okay, warte, lass mich kurz meine Axt nehmen. Ah, hoppla, das habe ich jetzt falsch gemacht. Das habe ich nicht wollen, die Klasse ausrüsten. Ja, die habe ich auch nicht wollen, Mann. Ich wollte bearbeiten, so. Gut. Mit meiner Axt fühle ich mich wohl. So. Oh fuck, ich habe meine Stöcke angelegt. So, sorry für meine Stöcke. Au, gegeben hat er mir. Trotzdem, ich fühle mich wohl mit der Axt. Voll daneben gehauen, Brudi. Oh, Brudi, Brudi. Ich habe dich gehört. Nein! Yes. Ah, du hast One Dings, ja? One Hit. Ich brauch zwei Schläge. Nein, oh, keine Chance. Oh mein Gott, Alter, ist die mächtig, Alter. Egal. Oh mein Gott, Alter, keine Chance. Sie ist übermächtig. Ich habe absolut keine Chance, Digga. Wie lächerlich. Oh, Oh, ja, jetzt bin ich Mann, aber ja, bös hurt gewesen, Bro, Alter, das. Ja, glaube ich. Ey! Hat er wollen Motor fahren, Junge. Ah, da kommt er. Nein! Komm da, ne? Ich hab keine Chance, ich bin so dreckig, Alter. Jo, was geht? Au. Darum. Darum. Ah, das ist so mies, Alter. Du brauchst halt einfach zwei Hits, wenn ich nicht hurt bin, Mann. Ja, Das ist ne. zu hart, ey. Bam! Oh, miese Scheiße. Oh. Ei! Fick dich. Fertig lustig. So hat er sich meine Axt geholt, oder? Ah, nein? Nein, ich hab's nicht mal geholt. Nein, ich hab's nicht geholt. Ich zieh durch. Härter, härter, geht er. Hinter dir, hinter dir, hinter dir. Ich Nein, weiß. nein! Es zeigt mir ja, wenn du mich siehst. Ah, shit, Mann. Wenn ich genug schnell schlagen, geht's schon. Ja. Oh, aber jetzt bist du aber absolut lucky gewesen, hä? Nein, Bro. Das ist der Skill, den ich mir gerade trainiert habe mit der Axt. Ja, kann jeder sagen. Okay, warte, Brudi, nicht killen, nicht killen. Ich zeig dir jetzt etwas, warte. Schau auf meine Axt, ich muss. Oder doch, du musst mich kurz killen nachher. Ich muss jetzt da zuerst kurz bei meiner Axt etwas machen. Ich kann da die Farbe nicht ändern. Gut, dann sage ich es dir halt. Meine Axt habe ich schon auf Gold, bald habe ich sie. Oder ich glaube, ich habe sie schon auf Obsidian. Ich habe wirklich lang mit der Axt gespielt. Das ist wirklich trainiert. Das mit dem Umsliden und Leute killen. Das ist jetzt wirklich reine Arroganz so, aber ich bin gut mit der Axt, Bro. Warte ganz schnell. Ja, keine Ahnung, ich fühle halt Nahkampfwaffen, zocke ich nie. Gönn dir. Ich hab jetzt gar nicht, gell, ich hab jetzt nichts gemacht, ich hab nur R1 gedrückt, meine. Warte ganz schnell. Hä? Ganz schnell beschreiben. Aus dem Gefahrenbereich. Gut, Bong Time, meine lieben Freunde. Na gut, der Raucher, ich habe gerade Zigarren. Joi. Es ist fucking 40 schon wieder, Mann. Keine 5-5. Doch, jetzt habe ich voll voll. Oh, 5-5. Und dann über Pistol. Also, was frage ich überhaupt Pistol? Ah, doch, da habe ich das Sniper die Pistol gestellt, gut. Voll easy, Moment. Ausrüschen. Kann ich mich eigentlich selber umbringen? Ja, das geht. Ja, aber nicht mit dem Claymore, Alter. Doch. Ja, so. Gut, ich verbrenn mal. Bye. Ciao. So. Dürim, dürim, dürim. Schau, ich bringe mich selber um mit dem Clusterschlag. Geht das überhaupt? Ja, das geht. Ja, das ist gegangen. Oh! Ich habe mich fast einmal selber umgebracht. Ich bin im Clusterschlag gespawnt, Alter. What the fuck? Ja, der ist der. Ich bin One-Shot gewesen. Absolut One-Shot, Digga. Nein, daneben. Ja, mit dem Pistol bin ich gut. Ah, verdammt. Ja, ich bin eigentlich auch nicht schlecht. Prinzipiell. Oh. Prinzipiell. Also ich kann auch beweisen, die sind auf meinem Kanal, so die kann man sich anschauen. Ich bin nicht schlecht mit der Pistol. Eigentlich. Aber. Oh mein Gott, was hast du für einen Pistol? Hast du gerade einen Schuss gegeben? Ja. Was spielst du? Ah, Dings, Eagle. Ah, du spielst Desert Eagle. Mhm. Okay, ich spiele andere. Oh, gegibt hat er mir, gegibt. Oh, sogar mit Schalldämpfer, oder was? Oh, Digga, ich nehm schon wieder in die Pistol auf und ich muss nachladen. Was soll das? Wieso machst du so Sachen mit mir? Findest du das fair? Ja, weil meistens killt man mich dann, wenn ich keine Muni habe. Ja, jetzt haben wir wieder deine Pistol. Ah, fuck, ich komm wieder nachladen. Oh, bös. Ja, mit der bin ich gut. Das kann ich wirklich. Schön, schön. Oh, come on, erniedrige mich nicht so. Oh, shit. Ja, jetzt nicht können machen. Doch, ich könnte, aber ich bin ganz scheiße. Oh. Nein, nein! Oh mein Gott. Oh mein Gott, bin ich gerade verschluckt. Nein, ich kann die Pistole nicht aufnehmen, scheiße. Da, hinter dir. Ah, Oh. dort ganz hinten hockt er, dort ganz hinten. Wow, Headshot, Alter. Ja, bei Headshot habe ich auch keine Chance, hä? Das ist so. Deagle in den Kopf tut, glaub weh. Ach, scheiße. Alter, ich bin brutal hurt, Mann. Ja, ich bin voran. Ah, da, ich habe keine Chance. Aber warte mal, ich muss schon schauen, ob irgendwo ein Desert Eagle eingestellt hat. Jo. Ist das Ja, warte, 1911 nicht, oder? Ich kann sonst auch andere Pistolen nehmen, ist kein Ding. Nein, scheiße, warte. Ich such schon. Ja, Ist das X16 oder 1911? Ich habe andere habe ich nicht. 1911, oder? Warte, ich Warte, schnell. warte. Warte, ich komme schnell umbringen. Ah, ich kann Aber mich nicht selber Mini hat umbringen. halt ein Waffending, das... Bring mich mal schnell selber um. Bring mich mal schnell um, wo bist du? Komm mal schnell mit, bring mich schnell um. Warte kurz, einen kleinen Moment noch. Das ist, Punkt 50 GS ist das. Ja, scheiße, die habe ich glaube ich nicht eingestellt. Warte mal, ah, vielleicht bei der Standardklasse, warte mal schon. Okay. Ja, doch, da ist es gut. Bro, ich hab dir grad auf den Kopf geschossen von dieser Distanz und es hat dich nicht getroffen. Sie leuchtet halt so schön grün. Oh, what the fuck? Ah, du bist schon durchgerutscht, Alter. Du bist easy weggerutscht, irgendwie. Ja, Ah, ich Slider hab so ein chill. hässliches Visier drauf, Alter. Ah, grusig. Egal, ich spiele trotzdem weiter. Nein, ich hab dich erwartet, Mann! Ja, das ist absolut der Headshot kassiert, aber schon wieder. Ciao. Nein, was? Nein! Ja, unverdient, unverdient. Oh. Oh, Okay, Alter, ich ich hab bin zuerst immer nach noch so rechts. böse hurt. Jetzt, warte, ich muss da mal kurz regenerieren. Nein, Geh Wichser! Wichser! Nein! Bei deiner kann man schneller schiessen als mit meiner. Ja, ich habe leichten Abzug eingestellt. Ja, man merkt's extrem, Digga. Also, Ist trotzdem ziemlich also angenehm. Scheiß drauf. Oh, Ich kann halt wirklich direkt schiessen, sobald der Rückstoß du kannst fertig schnell ist schiessen. eigentlich. Ja, du kannst uhr schnell schiessen. Ist ziemlich angenehm so. Wow. Nein, ich hab keine Munition mehr gehabt. Huhu, Glück gehabt. Oh, Headshot, lächerlich. Lächerlich. Alter, ich bin fast tot, Mann. Oh, au. Ah, böse. Boah, wie geil die Desert Eagle steht drin, muss man auch einstellen, Kollege, die ist ja krass, Mann. Ah, ich fühle auch das grüne Leuchten so, Mann. Oh! Ich hasse es, wenn ich dir so reingumpe, Alter. Wow. Da, kommt an. Nein, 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 nein. Boah, mit dem Du bist so ein letzten Schuss. Rutscher, ich bin so ein Gumper. Ah, ja, aber dafür habe ich in den anderen Games geschissen, wo man eben nicht kann rutschen kann. Weißt du, ich bin mich das voll gewöhnt jetzt von da. Ja Das gut, muss ich kenn's auch, aus Black Ops 3 und so, also. Ja, voll. Ist jetzt Und im nichts Neues für mich, WW2 aber- ist das dann halt so, wenn du dort probierst zu rutschen, dann jumpst du vor und das ist meistens ein grosser Fehler. Ja gut, ich spiele halt andere Einstellung dort. Okay. Also Ja, ich spiele gut. auch eine andere Einstellung. Ich gump mit R3 und rutsch mit Kreis. The fuck? Wie kannst du so zocken? Ja, du bist schneller. Ah ja gut, wenn's halt für deinen Stil besser passt, ja. Ah, du bist halt schneller so. Weil ich kann auch gumpen und umschauen, gell? Okay. Du musst zuerst auf Kreis gehen zum Gumpen und nachher musst du wieder zurückgehen zum Umschauen. Während ich halt direkt kann gumpen und umschauen. Kommt erst mit Waffen, Schiessest du? hä? Hä? Wo bist du? No. Oh, ey, es ist jemand reingejoint! Es ist jemand reingejoint! Hä? Wer? Ja, Alter! Ich weiß auch nicht. What the fuck? Mini, ist der von dir? Ja, Ah, okay. ja, ist ein Kollege von mir. Ei, Nimm einfach eine Waffe, Digga. Er checkt safe nicht, was wir machen. ist Nimm schon einfach eine raus. Waffe. Ist er raus? Ja, voll. Das ist Hat mich unglaublich. vielleicht Wahrscheinlich schicke ich ihm aufgeregt. schnell eine Party, Digga. Ah, warte. Ah, sorry, ich spiele wieder Desert, sorry. Schon gut. Ich hab grad gedacht, jetzt kommst du auch mit einer Waffe, Digga. Was soll das? Ja, nein, ich kann Warte aus schnell. Versehen direkt Ich schicke ihm schnell eine losgeschossen. Einladung. Jo. Ah, mit ihm können wir eigentlich nachher noch das Warzone machen oder so. Nein, du, sorry. Warzone Ja, mag ich okay. wirklich nicht. Ja, easy, warte. Ich schicke ihm schnell eine Einladung. Mal schauen, was er noch mitmachen. Also. Nein. Hallo. Ah was? Wir schiessen wieder aufeinander. Ich soll nicht warten. Okay. Nein, jetzt kannst du weitermachen. Okay! Jo! Hey, ciao. Wenn du einfach plötzlich kommst, Digga, so mit Waffen, wir so fett mit der Pistole am Rumspielen, du kommst einfach mit der Waffe. Sali. So geil. Ah, ciao, Magic. Jungs, nur so direkt als Info, ich bin am Streamen. So. Ja, schon. Oh fuck. So. Ey. Ja, Tätschig ist nachher schon Warzone. Hast du die andere Pistole? Nö. Gelesen? Ich hab keinen Plan. Ich habe die andere Pistole in der Hand. Ja, Bro. Ja, zwei oder so. So. Doch. Ich habe vergessen zu schreiben. Doch, ich bin am 7. Jahr gewesen. Oh, fuck. Oh shit, Alter, voll gefailt, Mann. Was? Ja. Kannst du mal vorbeikommen. Oh. Sorry. Hast du mich nicht gesehen? Hast du mich Nein. einfach nicht gesehen, hä? Nein, Bro, ich hab keinen mehr. Alles weg. Alles am Laufen. Oh. Ah, Pisse. Hä? Ja, voll. Ja, voll. Schau, wie er jetzt wieder dort. Wo bist du jetzt? Ja, weg, ich hab Angst. Ah, da. Nein. Hä? Kollege. Ich weiss jetzt schon, irgendwo rutschst du dann um die Ecke rum. Nein, ich höre dich. Ich hab Angst. Digga. Verarsch mich nicht. Oh, da. Ah! Oh, was? Da ist ja noch jemand. Ist der Magic in der Joint, oder was? Wer ist in der Joint? Nein, du bist nicht in der Joint. Alter Kollege, komm, hör doch auf mit dem Sniper, wir sind da mit Pistol am Spielen. So ein verdammter Spaß, Digga. Au. Ich spiel mit der Desert. Ah, okay, ich spiel mit so einer scheiß Standardklasse Desert, Alter. Du bist so für den Arsch nicht, Bro. Scheiße. Ja, ich weiß schon, was ich kann machen, Bro, aber ich ändere jetzt meine Klasse nur für das 1 gegen 1. Ja, What? Oh fuck, ich will die ganze Zeit in den einen Container laufen und den kannst du nicht durchlaufen, das fuckt ab. Ah, scheiße. Boah, Stecker gesehen. Kommt er von hinten, der Wichser. Ah, von hinten und vorne, von hinten und vorne. Ah. Kreuzfeuer. Ja, wirklich. Wenn ich das hasse, Mann. Ah, shit. Ja, wir kommen nachher grad. Machen wir auf 100. Easy. Oh, ich bin blind. So ein Arsch. Ah, ich hasse es. Ich muss aufhören, so schnell nachladen mit der Desert. Das macht gar keinen Sinn eigentlich. Ah, ich bin so One-Shot gewesen, verdammte Scheiße. Oh, come on! Nein, mein Aim. Nein, Alter, ich bin One-Shot gewesen, fuck! Oh! Nein! Noch nie in meinem Leben so verschrocken, Kollege! Ich bin so gesagt, ich sag dir jetzt schon, es kommt gerade einer. Nein, scheiße, Mann. Nein, hinter mir, hinter mir, hinter mir! Ah. Nein, ich hab keine Muni, ich hab keine... Ich hab keine Muni, ich hab keine Muni, Oh, Entschuldigung. Ah. Oh! Nein! Oh, kein Muni! Turn on. Nein! Alter, Muni ist, glaub ich, das, was uns gerade alle fickt, kann das sein? Ja, ich glaub. Oh, fuck. Ja, Peter, komm. Nein! Nee! Oh, ich brauche noch 2 Kills, komm. Was? Du bist der Doktor. Fuck! Und... Come on, Finished. Bro! Finished! Ah, wie er mich weggesnackt hat, die Bitch! Ja, Bro, das ist von der Standardklasse. Darum sagen ich, ich habe eine hässliche Desert Eagle gehabt. Ja, Digga, du hast eine Nuller KD, also. Ja, ist nicht schlecht, ist nicht gut. So random. Also du machst einfach nicht mit, hä? Weißt du? Nein. Ist nicht Ja, easy. easy. Aber Ja, voll ja, easy. viel Spaß. Ja. Nein, danke dir. Gleichfalls. Schönen Abend wünsche ich dir. Eben, Jo. ich lade auf morgen lade ich WW2 um. Voll easy, nice, Bro. Also, in dem Fall, ciao zusammen. Ciao, Bro. Mach's gut. Gleichfalls. Boah, jetzt will's mich nicht aus der Party lassen. Jo, einen Moment. So. So, supi, gut. Wir sind draussen. Jetzt können wir da. Ah, ich muss noch eine neue Party starten. Moment, es gibt wieder blaues Bild. Ah ja, zwar nein, ich habe mir gerade überlegt, eigentlich macht es ja jetzt so keinen Sinn, weil ich habe ja da nicht groß Bock zum da weiter zocken. Also, Leute, ich würde sagen, ich beende da mal den Stream. Und ja, danke fürs Zuschauen und bis zum nächsten Mal. Euer Green Jay. Peace.